Was ist es, was mich rühlt, wenn ich sie sehe? Was gefällt mir an der Art, wie sie spricht? Ich fühle mich leichter, bin ich in ihrer Nähe. Sie befreit mich, denn was ich war oder tat, danach fragt sie mich nicht. Sie sieht in mir nur das, was sie bewundern will, verliegen meiner Scheu, denn sie ist so. Zauberhaft, natürlich, jung und doch voll Mut, sie fragt nicht, was sie nützt. Unbegreiflich ehrlich, für diese Welt so gut, wenn keiner sie beschützt. Wie sie träumen schweigt, den Kopf zur Seite neigt, ihr Kind, ihr Mund, ihr Blick. Zauberhaft, natürlich, ich seh sie arm und fühl, endlich wieder so etwas wie Glück. Zauberhaft, natürlich, verliegen meiner Scheu, ich hab sie wirklich gern. Maxim, es ist so schön hier, können wir nicht noch ein wenig bleiben? Willst du nicht dein neues Zuhause kennenlernen? Komm, Mandalay wartet auf uns. Zauberhaft, natürlich, verliegen meiner Scheu.